Der Leviathan. Da sprach zu mir, der frech mit ihm gerungen, der weder Hab und Gut noch Söhne hat, der ausgebreitet ist über die Stadt, auf des geschmähten Welt als Eiterungen, zu Hiob, Gott der Herr, der Biester Biest, der Fürsten Fürst ist dies, von deinen Sinnen will ich die Binde nehmen, dass von innen und außen du den Leviathan siehst. So wirst du meine Weisheit ahnen können und preisest mich, denn er ist wohlgetan. Und siehe da, es hob sich aus den Wogen, im schäumenden, zerwühlten Ozean, ein Ungetüm mit Schuppen überzogen. Ich sah in seinem riesenhaften Bauch Mühlstein auf Mühlstein große Kreise drehen, Geschwirr von Fittichen und Flamm und Rauch und tausend Blitze auf und nieder gehen. Gott sprach, am siebten Tag erschuf ich ihn, in seinen Maßen herrlich anzuschauen, und da ich kein Bewusstsein ihm verliehen, kann er allein zermalmen und verdauen. Die Menschheit aber ist seit Anbeginn dem Baume seines Rückgrats eingewoben, vom Blute reich durchströmt und wälzt darin des Herzens Mühlstein. Sieh ihn an, den groben und klobigen, gleich einem roten Fluss durch rieseln Feuerstrahlen ihn und münden in seinen Fühlern. Tiefer in den Schlünden herrscht eitel Gier und Hunger und Verdruss. Doch sollen Geist und Liebe dieses düster, geheimnisvoll durchglühen, drum werde ich erschaffen weitere zornerfüllte Biester, auf dass sie sich zerfleischen ewiglich. Schon sah ich Ungeheuer gleich dem ersten, der Flut entsteigen ungeschlacht und roh, das scharlachfarbene Meer hob an zu bersten, ich aber ward des Lebens nicht mehr froh. Ich sprach, was gabst du mir in finsteren Nächten? Einen vernünftigen und hellen Sinn, dass mich die seelenlosen Wesen knechten und ich fortan durch ihre Därme rinn, zu eitel Gallensaft und Schleim geworden im Bauch der Bestien? Mit Donnerworten sprach Gott aus seinen Himmeln, wer bist du, dass du verhöhnst die Wunder, die ich tu, und sie erwägst mit eines Menschen Waage? Das Fleisch, der Staub, als Samen ausgestreut, verwandelt sich in Licht an jenem Tage, da sich die Welt im Liebesbrand erneut. Als Abglanz jener Liebe überschattet die stumpfen Leiber eine arge Wut. Ich selbst bin in dir, wie im Sarg bestattet. Ich selbst verzehre mich in deinem Blut. Wie ich dir zürne, zürnest du der Erde. Leb auf im Grab und brenne mit der Glut. Wirst du mein Werk nun würdigen? Ich werde.